Balancer Strong ist in seiner Zusammensetzung und seinen Eigenschaften ein einzigartiges Produkt. Es basiert auf einem Komplex von Aminosäuren, die die Produktion von Stickoxid steigern, eine Substanz, die die Zellen mit Sauerstoff sättigt und das Herzkreislaufsystem unterstützt. Arginin normalisiert den Blutdruck, entspannt die Blutgefäße und erhält ihre Elastizität. Citrullin hilft, Ausdauer und Leistung zu steigern. Taurin verbessert Stoffwechselprozesse im Herzen. Vitamin C stärkt das Immunsystem und Folsäure und Vitamin E stärken die Wände der Blutgefäße und verringern so das Risiko von Blutgerinnseln. Balancer Strong wirkt sich positiv auf das Gedächtnis aus und verbessert die Schlafqualität. Möchten Sie Ihr Herz jung halten und Stress leichter ertragen? Wählen Sie Balancer Strong.